An sich selbst glauben ist essentiell. Ich denke, im täglichen Leben und im Sport, weil man mit gutem Selbstbewusstsein und wenn man an sich selbst glaubt, alles erreichen kann. Als ich 5 Jahre alt war, hatten wir noch einen Bauernhof und einen neuen Kreiselmäher bei uns im Hof ausprobiert. Und einer der Mähteller war nicht richtig angebracht. Schraubenkopf ist abgeplatzt und die Mähscheibe ist mir durch den Fuß. Also seit ich 5 bin, Unterschenkel amputiert. Aus Erzählungen weiß ich, dass ich sehr schockiert war, als ich herausgefunden habe, dass mein Fuß weg ist. Und deshalb waren die 7 Wochen im Krankenhaus sehr schwer. Die letzte Woche war dann mit Prothesenanpassung. Und obwohl es eine vorläufige war, das war riesig für mich, dass ich endlich wieder laufen kann und damit dann nach Hause. In Bezug auf Sport wie auch auf einer neuen Behinderung denke ich, dass es wichtig ist, ein Ziel im Auge zu haben. Dass im Sport muss man ja auch immer wissen, was man will und entsprechend trainieren. Und wenn man eine neue Behinderung hat oder auch einfach einen schlimmen Unfall hatte, muss man wissen, was man wieder erreichen will und kann. Realistische Ziele setzen und dann auch nicht locker lassen. Einfach so lange dran arbeiten, bis man da ist. In Peking hat man bei mir gesehen, wie nah Freud und Leid zusammenliegen können oder Glück und Pech, wie man das auch sieht. Im 200-Meter-Lauf habe ich überraschend Gold gewonnen. Da war ich eigentlich keine Favoritin, da hatte ich einfach Glück. Und im 100-Meter-Lauf war ich eine der Mitfavoriten, bin aber aus dem Startblock gestolpert. Und über 100 Meter im Sprint ist es sehr schwer, das nochmal wettzumachen. Aus dem Moment nehme ich fürs Leben mit, dass es die Medaillen nicht sind, die einen machen. Also für mich ist es der Sport und die Liebe zum Sport und immer das Allerbeste geben. Und manchmal reicht das Allerbeste und manchmal reicht es gerade nicht. Aber das soll an meiner Person nichts ausmachen und an meiner Liebe zum Sport auch nicht. Eins ist ganz wichtig: Folge deinem Herzen und bleib dir treu.